Haben wir etwas gesehen und zwar haben Rentner den großen Hit der Ärzte, Schrei nach Liebe, gecovert. Und das sind sehr interessante Bilder, schauen Sie sich das mal bitte an. Deine Gewalt ist nur ein Sturm, ein Schwein nach Liebe. Senioren singen gegen Rassismus. Über 200.000 Mal ist dieses YouTube-Video bereits geklickt worden. Wir treffen den Seniorenchor Die Goldies im nordrhein-westfälischen Geldern bei ihren Proben. Bereits vor Monaten haben die rüstigen Rentner den Song Schrei nach Liebe von der Rockband Die Ärzte neu eingesungen. Damit wollen sie ein Zeichen gegen Rassismus setzen. Oh, Arschloch, Arschloch, Arschloch. Das war letzte Woche und für nächste Woche steht You Sexy Motherfucker auf dem Plan. Freue mich drauf. Also es ist